Ich weiß nicht, ich kenne mich auch nicht aus. Ich habe das letzte Mal Monopoly gespielt. Guck mal, Basti kennt die Farben, die gut sind. Basti wusste, welche Straße er hat mit der Zahl. Ich weiß nicht, was eine Straße ist. Ich weiß gar nicht, was Beton ist. Ich komme nur von der Straße, aber weiß nicht, was es ist. Es gibt halt Karten, die sind halt fürs Mitdenken. Du bekommst mich von der Straße, aber die Straße aus mir. Bis zum nächsten Mal.